Man sagt ja nix, man redt ja bloß. Brutzeigschmaaz mit Rudi und Petra. Du Rudi, sag einmal, was weißt denn du? Mei, ich weiß noch gar net. Nimm ich jetzt a Brezen und a Dicke oder a Scheib Brot und Schinken mit Essiggurken? Sehr witzig. Du weißt genau, was ich mein. Ich red von der Bundestagswahl. Ja, das is mir schon klar. Aber das darf ich dir ja gar net sagen, was ich wähl, weil die Wahl is schließlich geheim, gell? Jetzt hörst du aber einmal auf. Wir haben doch immer alles gemeinsam entschieden. Ja, genauso wie wir gemeinsam entschieden haben, dass wir a bucherne Eckbank kriegen, obwohl ich a eacherne wollt. Und dass wir Kunstbildl in der Küch aufhängen. Und von unserm Auto fang ich erst gar net an. Ich sag nur Kaminrot. Ja, das mach ich doch auch bloß, weil du gar keinen Geschmack nicht hast. Ja, dann tu halt einmal einen Geschmack her. Hey, jetzt sei halt nicht gleich beleidigt. Das nächste Mal suchst dann du die Bildln aus. Solang's keine Pin-up-Girls sind, gell? Ja, geht schon wieder los. Du, jetzt sag einmal, jetzt weiß ich allweil noch nicht, wie ich mich entscheiden soll, was ich wähl. Ja, dann machst du halt wie mit der Brotzeit. Was, wie mit der Brotzeit? Jetzt bin ich aber gespannt. Jetzt pass auf. Magst du gern einen Speck? Freilich mag ich einen Speck. Und ist der Speck auf Dauer gesund? Na, zu viel nicht. Siehst das? Da war der Salat besser. Magst du gern einen Salat? Ja, solang er mit Paprika ist und Galbruam, ist er mir am liebsten. Aber meistens brauch ich noch was dazu. Ein Brot, gell? Obwohl es viel Kohlenhydrate hat. Das weiß ich schon. Ein Brezen mag ich noch lieber. Ja, und für was entscheidst du dich jetzt? Geh, das ist doch nicht jeden Tag so, dass ich nur einen Salat iss, nur einen Speck iss oder nur Brezen iss. Die gute Mischung macht's doch aus bei einer Brotzeit. Genau, siehst das? Wie in der Politik auch. Hä? Sag einmal, in der Politik auch. Du bist einer, der kannt in Politik gehen, mein Lieber. Viel geredet und nix gesagt. Da kommst weit auf. Aber jetzt weiß ich auch noch nicht, was ich wählen soll. Zuerst einmal ein Brezen. Dankeschön. Schön. Ei, was tät ich denn grad ohne dich, ha? Ja, das hab ich mich auch schon oft gefragt. Du Rudi, schau einmal, hat da einer den B-Comedy-Kanal noch nicht abonniert? Okay, will denn der nicht regelmäßig unsere neuen Sketche sehen? Ich glaub eher schon. Ja, warum druckt er da nicht da unten auf Abonnieren? Ja, warum druckt er denn nicht links unten auf Abonnieren?